Was macht man? Was ist die Lösung für auf Partys Smalltalk überstehen? Wie löst man das Problem? Joso. Wichse. Ah, wie löst man das Problem, dass man keinen Bock auf Smalltalk hat an einer Party? Chavi. Hey, mit dem ganz einfachen Satz: Ist aber nicht wahr. Ja, das stimmt, das ist sehr wahr. Milan, wie tut man auf Party Smalltalk überstehen? Hey, einfach ab und zu mal sagen, Marco Rima ist ein geiler Sieg. Hast du nicht gesagt. Joso, wie tut man Smalltalks auf Partys überstehen? Jeder Satz mit mm beenden. Also nein, nach jedem Satz, wo gesagt wird, mm sagen. Kannst du bitte mal ein Beispiel machen? Also du hast Smalltalk und die Person sagt zum Beispiel, ja, meine Kleinen haben jetzt angefangen, in den Kinski zu gehen. Mm. Ah, mein Sohn shootet mega gern. Mm. Hast nix gesagt.